Wie viel Volt hat der Golfstrom? Ich bin in der 6. Klasse, als ob ich das wüsste. Keine Okay. Und möchtest du auch mal in die siebte Klasse kommen? Eigentlich schon. Schaffst du das ohne Wiederholen? Ja. Okay. Ich habe einen Durchschnitt von 4,7. Okay. Nein, shit, 5,7. 5,7, man merkt. Salut zusammen und herzlich willkommen zu der achten Folge von «Ich frag Basel». Heute ist Black Friday, das heisst, es hat viele Leute in der Stadt. Ich habe mir wieder mal ein paar lustige Fragen überlegt, was dumme Antworten können geben. Und ja, wir schauen, ob wir heute wieder dumme Antworten kriegen wie sonst. Einmal. Viel Spaß beim Video. Wie viele Halbzeiten hat ein Fußballspiel? Drei. Bist du schon mal mit einer Nabelschnur verbunden gewesen? Nein. Was ist der Unterschied zwischen Fleischfresser und Säugetier? Ein Fleischfresser frisst Fleisch und ein Säugetier isst kein, also frisst kein Fleisch. Was denkst du, wie viel Prozent von der Weltbevölkerung sind Frauen? 65%. Okay, was denkst du, wie viel Prozent von allen Stieren sind auch noch weiblich? Ja. Auch 65%. Was denkst du, wie viel Prozent von allen Stieren sind auch noch weiblich? Ich weiß es nicht. So auf einer Skala von 1 bis 10, wie viel Prozent? 5. Was für eine Farbe hat das Rote Meer? Blau. Okay, und das Schwarze Meer? Blau. Und das Violette Meer? Blau. Wo steht der schiefe Turm von Pisa? In Rom. Wann wachsen Weihnachtsbäume? Dezember eben so. Damit man sie an Weihnachten auch hat. Ja. Heißt der Vater von Jesus Nikolaus oder Niklas? Niklas. Niklas. Nicht Nikolaus. Wie viele gelbe und rote Karten verteilt der Schiedsrichter so etwa pro Fußballspiel? Keine Ahnung, 5? 5, das heisst, wie viele Karten hat er dabei? Keine Ahnung, 10? 3. 3. Eine rote, eine gelbe und eine grüne, oder? Wie viel Volt hat so ein Strassenschild? 100. Was denkst du, wie viel Prozent von der Weltbevölkerung sind weiblich? Die Hälfte. Was denkst du in dem Fall, wie viel Prozent von allen Stieren weiblich sind? Stier? Weiß doch nicht, so 60. Von wo kommst du? Gelderkinder. Haben wir dort fließendes Wasser? Nein. Wie viel Volt hat der Golfstrom? Gar nicht 3000. 3000 Volt. Ja. Dürfen Vegetarier Fruchtfleisch essen? Nein. Nicht. Ja. Weil sie ja kein Fleisch dürfen, oder? Ja. Ist der Vater von Jesus der Nikolaus oder der Niklas? Niklas? Ja, nicht. Bist du ganz sicher? Ja. Der Niklas ist der Vater von Jesus. Ja. Wann wachsen Weihnachtsbäume? Am Weihnachten. Bist du schon mal mit einer Nabelschnur verbunden gewesen? Was? Nein! Wie viel Volt hat der Golfstrom? So 200. 200 Volt hat der Golfstrom. Ja. Wie viele Eier legt ein Nilpferd pro Schwangerschaft etwa? 5? Wann wachsen Weihnachtsbäume? Am Weihnachten. Heißt der Vater von Jesus Nikolaus oder Niklas? Nikolaus. Was für eine Farbe hat das Schwarze Meer? Schwarz! Wie viele Eier legt ein Nilpferd pro Wurf? 5. 5. Ich glaube schon. Wie viel Volt hat der Golfstrom? 5. 5 Volt hat der Golfstrom etwa. Ja, 3, 4. 54% von allen Menschen auf dieser Welt sind weiblich. Was denkst du, wie viel Prozent von allen Stieren sind demnach weiblich? 46? 46%. 40? Was denkst du, wie viel Prozent von allen Stieren sind weiblich? 50%. Wie viele Halbzeiten hat ein Fußballspiel? Eine. Wo steht der schiefe Turm von Pisa? Italien? Italien, wo in Italien? In Rom? Wo? Rom? Ist der Jesus das Kind vom Nikolaus oder vom Niklas? Vom Nikolaus. Wie viele Eier legt ein Nilpferd pro Jahr etwa? Ich weiß nicht, 5 oder so. Wie viele Halbzeiten hat ein Fußballspiel? Eine. Von wo kommen die Indianer? Indien. Wie viele Eier legt ein Nilpferd pro Wurf? 4. Vegetarier sind Leute, die kein Fleisch essen. Gut, dürfen sie denn Fruchtfleisch essen? Nein. Wie viele Halbzeiten hat ein Fußballspiel? Eine? Heute ist Black Friday, es hat viel Stüte in der Latze. Ja. Flavio Statucki, wie viel von allen Stieren sind von dem noch. Was. Oh fuck!